Die preußische Einbrecherin werd wieder gut mit der preußischen Apothekerin, weil sie ihren Vodern beicht, was sie für en Diebstahl verbrochen hat. Moorschreiberin und Uschi genieren sich, dass des Graffe wieder an die Leit zurückgeben, wo's spendiert haben. Und drum schenken se's em Kaufhaus für Grattler. Der Winkler spendiert Billetten für des Autorennens in Monte Carlo. Der Hubert und der Michi han da scharf drauf und besorgen sich möglichst hohe Losnummern. Sarah kann der Maya klarmachen, dass alle zwo über des Gleiche lachen müssen. Sophia möcht dem Winkler klarmachen, dass sie besser trainieren kann als wie er, und fallt dabei auf den Arsch. Maya möcht mit der Sarah bei ihrem Singsang mittun, aber da kriegen se nachher alle zwo Bullen. Tina kann's aber da nur dazu überreden. Der Eberhard schlagt z Lansing auf und meint, dass sich die preußische Apothekerin net gscheit um sei preußische Tochter kümmert und dass der preußische Autodieb net der rechte Umgang für sie is. Drum möcht er, dass zu ihm nach Südamerika umzieht. Der Rechner von der Gmoa werd gehackt und die Striezehn verlangen von der Rosi 100.000 Euro, dass sie ihn wieder herrichten. Drum meint Sophia, dass die Rosi koi gscheite Bürgermeisterin net is.